Hashtag Free Göttl. Oh, diese ganz gute Insider, er hasst mich jetzt schon dafür. Ich hab mal gestern geschrieben, wann werdet ihr endlich 12? Never! Riesige Raub. Das ist ja wurscht. Das ist so blöd. Das ist eh Kopfhörer sein, kapierst du? Mei, du bist der Ich hab mir jetzt einen Kopfhörer gekauft. Heute jetzt mal herfutzen. Habe die Ehre miteinander. Ich bin's, der Bierger, das ist der Conny. Servus. Der ist im Neujahr genauso fett wie im Alten und das ist der Florian. Guten Tag. Der ist im Neujahr genauso schwul wie im Alten und das ist Spitzenwirtschaft. Ich war schon wieder so Oh, da hast du mir nicht mitgerechnet, gell? Ich war kurz davor schon. Also ist er, Und das ist... ich möchte gleich mal anmerken, ich bin fetter als im letzten Jahr. Jetzt war ein Feiertag gewesen. Das war eigentlich ein Kompliment, dass ich sage, du bist nur genauso fett wie im Ach Alten. so, nein, das war So, leider das hab ich gut gemeint. aber leider eine Lüge. Scheiße. Heute haben wir Spezi-Wirtschaft, nicht bloß Wirtschaft. Ja, schon her. Ich hab abgenommen. Oh. Du hast einfach einen Stor unten links. Ich habe einfach drücken so eingestellt, dass ich so da sitzen muss. Das ist praktisch wie so ein Bing in der Kirche, oder? Wir sind so Kanten Das drin. sind halt lauter so Sachen, die unsere Hörer natürlich voll verstehen können, weil sie sehen uns nicht und wissen Ja, aber das ist nicht, nicht wie unser wir Scheißproblem. Jetzt ausschauen. tun sie nicht so Meinst du, schauen. Leute dabei sind, die uns wirklich nur hören und wirklich immer noch nicht wissen, wie wir ausschauen? Meinst du, da welche dabei sind? Glaube ich nicht. Ich hoff's. Und falls welche dabei sind, hier Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Spackos, auf YouTube gibt es ein Video dazu. Schnell, oder sollst du mir noch Spätschwitz? Schwitzschaft. Schwitzel. Schwitzelschaft. Ich weiß auch nicht, Bro. Das machst du auch mit der Autoqualität jetzt. Ja, jetzt geht's da hin. Oh, nicht schon. Jetzt geht's da hin. Ja, jetzt haben wir ja jetzt einen extra Kanal und so, jetzt können wir uns aufhören wie die Idioten, das ist natürlich alles total wurscht. Also, wir sind vorher schon da haben. Das stimmt, ja. Ja, wir sitzen heute zum ersten Mal wieder zusammen im neuen Jahr und wir haben ja unsere Nostalgiereise von früher und so weiter mehr oder weniger abgeschlossen. Da irgendwann haben halt die Themen einfach durch. Und alles, was wir vielleicht vergessen haben, natürlich gibt es da noch irgendwas, das kommt dann im Laufe der Zeit. Jetzt fangen wir eine zweite Staffel an. Ob die zweite Staffel dann jemals ein Ende hat, das weiß ich nicht. Weil, was sind die Themen für Staffel 2 oder Teil 2? Oder wie? Alles. Alles. Random Bullshit. Geußen und Geußen. Alles, was in der letzten Zeit, in den Stimmt, letzten 2 Wochen so war. Besprechenswertes. Was habt ihr so drin? Wann? Autofahren. Zum Beispiel. Das ist so unser Plan für die Zukunft, für die kommenden Folgen. Und natürlich hat da jeder ein bisschen was dabei. Das hat schon ein bisschen so Charakter wie der Überraschungsthema. Also ein bisschen. Aber jeder Ja, weiß ja das grob, über was das wir ungefähr schmerzen. So. Und dann schauen wir mal, wo die Reise hingeht. Wir werden sehen. Das Überraschungsthema wird richtig dumm. Alle sind schon voll angefixt drauf Ja, ja. und dann ist es total lächerlich. Das werden wir auch noch auszögern bis 2024. Nein, das bis machen wir mit jetzt dem in kommen. Nein, 10 das merkt Minuten. man, das merkt man nie wieder hin. Da ist übrigens Überraschungsthema dabei. Was hast du für ein Überraschungsthema dabei? Sag ich dir jetzt nicht. Warum denn nicht? Ja, Überraschungsthema oder nicht? Dann ist das ja jetzt genauso eine Überraschung wie dann. Ja, aber ich habe mir noch keine Fragen überlegt dazu. Das ist nur ein Oberbegriff. Hä? Ich habe nur einen Oberbegriff. Es muss angekündigt werden. Da muss ich mir 5 Fragen dazu überlegen. So wie du das gemacht hast, weißt du schon. Das stimmt, ja. So, Ja, das muss so einen kleinen roten Faden da. ein kleiner roter Faden. Ein kleiner so roten minimal. Faden. Ein kleiner roten So klein Faden. ist der Faden gar nicht. Ja, es gibt drauf, wo man hinhält, aber. Roter Faden, roter Faden. Vielleicht hat der Faden einen guten Charakter. Ja, aber echt. Gute rote Er war stets bemüht. Stark. Ja. Ja, haben wir ein paar Sachen dabei. Was habt ihr denn über an Silvester? Schee. Ja. Ja, habt ihr auch eine Nachbarschaft zusammenbombt oder? Ihr Logo. Noch nicht. Ich schon. schon? Ja, Drecksverhure Einsatzkräfte sind wir auf den Sack gegangen. Sagt, das kennst du mich reizen, weil mit einem Scheiß, mit einer Gaudi, da die ganze glaub Zeit ich. Sirene und Blaulichter, alles sie flackert in ich mit meiner Epilepsie, dann kriege ich einen Anfall wegen den Trotteln, Das glaube ich aber nicht, dass du das warst. Weißt du warum? weil nicht in Berlin wohnen. Und weil du Daniel heißt. Er Du hat nicht auf der Namensliste stehst, ich hab zumindest keinen gesehen. Ja, ne? Jetzt zu dem Zeitpunkt, wo wann, sagen wir da, wann, ich weiß nicht wo, wenn diese Folge Podcast erscheint, oder ist 2 oder 3 Tage vorher ja ein anderes Video zu diesem Thema auf meinem Hauptkanal erschienen. Also kann man uns eigentlich schon darüber unterhalten, wenn wir wollen. Was hast du das mitgekriegt, was in der Silvesternacht los war? Ja, klar. Also, ey, in dem Moment natürlich nicht. Also ich Da war ich nämlich in dem anderen Silvester bin ich ganz ehrlich. Wir haben um 3 in der Früh noch irgendeinen Scheiß geschrieben, das weiß ich noch. Aber warum eigentlich? Wieso schreiben wir irgendwann um 3 in der Ich Früh? bin dann irgendwann um 3 in der Früh rotzenvoll in der Ring bin und hab Musik auf Anschlag aufgetragen. Und am zweiten Monitor habe ich einen Discord gesehen so, hast du geschrieben oder hab ich geschrieben? Das weiß ich nicht mehr. Keine Ahnung. Ich weiß noch nicht mehr. Dann habe ich da reingeschaut und da irgendwas gesehen oder was habe ich überhaupt geschrieben? Ich habe weiß keine Ahnung, Ich wer hab was könnte das keine mal Ahnung. Heißflocke.
Der Florian hat gesagt, er möchte einen Flocke nehmen. Nein, Also das lassen wir. für Kommentare immer nur eine Flocke schreiben. Flocke ab jetzt. Ja, Flocke. Mit, Jetzt auch. mit 3G. Flogge. Flogge. Ich bin noch Vlogge, ich mache auch Vlogs. Der kann von dir kämen sein, ich Aber versuche echt, mich nur ja. anzupassen. Ja. Du jetzt mit meinem Ständer? Verdammte Weed. Sei Ich jetzt- hab bis Donnerstag ungefähr braucht, ich bin dann 2-3 Tage auf dem Kanapee angelegt, hab mir Herr der Ringe angeschaut, Meisterwerk. Dann habe ich mein Hobbit angeschaut, dann, was hab ich noch? Ich weiß nicht mehr. Und so ab Donnerstag bin ich dann wieder 4 gereiht und so langsam wieder am PC hin und da habe ich dann langsam mitgekriegt, was da eigentlich so. Masse Dann wieder aussagt. ja. Und dann hat mir dann irgendjemand geschrieben, so, dass das mitgekriegt, was da los war. Weil ich habe ja kurz vorher schon ein Video gemacht zu den Feuerwerk-Depperl. Und war lustig, da haben sehr viele Leute in die Falle getappt und ich kann es noch nicht beurteilen, weil es wahrscheinlich wahrscheinlich werden wieder sehr viele Leute in die Falle tappen. Ganz kurz noch einmal darüber geredet, es ist Werbung und du bist Sponsor. Ich bin immer Sponsor! Sponsor mich! Genau, und ich nehme meinen scheiß Gin jetzt mir selber mit, du Kackbratzen. Ja, genau. Also, ja, man so ein Gustel kein scheiß Bier, so ist der Behinderte. Ja, und das Bier geht auch da noch hin. Das schnorst jetzt mal, oder damit der Floß zum Trinken hat. So schaut's aus, da herinnen. Nichts kriegen, alles nimmt man selber mit. Ja, ich baut es ja jetzt mal auf und ab. Ja, also Ja, voll. abbauen der mal immer. Das stimmt. Ja. Ich würde aber auch sofort heimfahren, wenn ich sage, haut's ab. Verzeih keinen Scheiß! Halt der Maul jetzt. Gut, Reden so viel. weiter mit deiner Werbung. Haben Haben wir mitgekriegt, oder? Ja, haben wir Silvesternacht, was sagen wir da dazu? Wobei in Sachsen, Ach, glaube ja. ich, in Sachsen war auch Party. Da waren es welche, die Daniel heißen haben können. Die sind so mit so Dritte Reichsparolen umeinander geredet und haben, glaube ich, irgendwo das Rathaus oder so angegriffen. Ja. Das war, also, War das nicht in Brasilien jetzt dann vor kurzem? in Ding in Brasilien war jetzt auch Party, ja. Brasilien? Ja, Hast du da das haben wir, mitgekriegt? die Bolsonaro-Anhänger haben wir da einen auf Trump-Anhänger gemacht und auch ein paar Regierungsgebäude gestürmt. Und da war auch so ein Typ mit so einem komischen Bisonhelm umeinander geredet. Geil. Ja, Geile warte, Affen. dann sechst du noch Fotos dazu, da wo dann einer auf so einer Absperrung drauf liegt, total verwundeten Fuß, der Fuß hängt halbert weg und richtig stolz auf sich. Da musst du denkst, der Klasse, Junge, klasse. Ja. Ich habe Geil. bloß irgendwas mitgekriegt in Mexiko. Da bauen sie eine Mauer jetzt, oder? Seit ein paar Jahren. Ich glaube, das haben sie wieder eingestellt. Ich hab's noch Ich glaube, das haben sie wieder eingestellt. Nein, das wollte der Das haben sie wieder eingestellt. seit der Trump weg ist. Was hat der orange Mann gesagt? Sometimes I miss how he pronounced China. Aber er hat doch Irgendwas gesagt, hat- grab him by the pussy, oder? Was? Grab him by the pussy, oder? Gesagt. Aber das war ein anderer Also, Kontext. es ist wirklich ein Affenzirkus da draußen. Wahnsinn. Ich lasse da bauen wir eine Mauer hier und Mexiko, so ist so, das ist ein Scheiße, aber was soll denn das eigentlich? Der Trump. Keine Ahnung. keine Ahnung. Trump. Das ist übrigens, du hast übrigens die Trap revealed. Das ist mir durchaus bewusst, dass er irgendwelche Nazi-Trottel und Scheiße in die Luft springen. Die Nein, die stellen. waren nicht direkt an Silvester auch unterwegs. Also da haben Ja, sie, ja. die, Ja, das ja. habe ich habe nämlich auch gelesen. Da habe ich gedacht, Alter, und dann habe ich geschaut, was jetzigen- wo so los war. Und dann, Sachsen wieder mal. Gut, wenn du hörst in Sachsen, Sagen, Randale, ja, da dann gibt's weißt du ja eh nur- schon. Das kann Ja, nur eine Gruppierung Das sein. ist dasselbe Klischee wie das andere. Ja, genau. Das ist genau das, da gibt es auch keine normalen Leute. Das muss halt auch nicht stimmen, aber Das ist halt- du hast übrigens mein Trap verraten. Die kann ich jetzt in Ach, dem sorry. Moment bin ich ja noch, jetzt kann man ja drüber schmerzen, weil das erst danach kommt. Mein Trap ist ja, dass jeder meint, dass ich das meine. Und ich Ach so. bin so gespannt. Ich bin so gespannt, ob irgendjemand, und auf Facebook haben es garantiert wieder irgendwie Facebook-Andys zu dumm, Ja, wahrscheinlich. dass da drauf reinfallen und, Facebook-Pin. und dann genau die Kommentare kämen, auf die ich hoffe. Ja. Du hörst mir halt nicht in einem Satz an mit dem Song, was die Leute meinen und Ja. was die Leute meinen, dafür kann ich nichts. Das Die ist aber geilen das Schönste. Das wird das Facebook Schönste. PNP-Kommentatoren kommen dann, die sind immer die Besten. Die besten. Ja, Auch alle nie- Bild, Welt, Fokus, Ja. Stern, Spiegel, die ganzen Idioten, die Aber- man da drunter umeinander diskutieren, das ist so geil. Aber ja, geschafft hast du es erst, wenn du der Idova Plus stehst. Wie dumm bin ich schon mal gestorben? Aber nicht auf der Plus, doch, oder? Auf Plus. Auf Plus? Ja, da ist Ich hab jeder das Scheiß Foto auf von dir Plus, noch. das kannst du nicht mehr Warte, bis lesen. du eine scheiß Kamera eingeglüht hast. Ja, geil, das ist heute Painbier, gell? Was? Das ist heute Das Painbier-Foto. Bild ist so stark. Das geht nicht. Instant Meme Oh, waren. ja. Instant Meme waren. Heute Painbier hat es gewesen. Komisch. Geb diese Das Bild. wirkt nicht danach, ist nicht gut. Geb Dieser Säckel- Geb diese Säckelputtel. Bild. Geb diese Bild. Geb diese Bild. Ach, Ja, super Geschichte. Ich weiß ja nicht, was sind aus dem normalen Briefkastensprenger geworden oder so. Aber müssen es Einsatzkräfte sein. Das ist halt auch nicht wirklich ein paar Sachen, ein paar Battle dabei, wo es mir einfach eiskalt am Bugel läuft, wenn die Leute auf einen
Sanker mit Sirene, Raketenschießen und einen Feuerlöscher draufschmeißen in den Frontschuss. Alter, ich habe irgendwo was gesehen, ich kann halt jetzt bloß nicht genau sagen, ob das in der Silvesternacht war oder wieder irgendeins von irgendwo dahergezogen. Fake News! Da schmeißt wirklich eine ganze Gruppe von Leuten, das sind nicht bloß ein, zwei, sondern eine ganze Gruppe von Leuten, 6 davon, dann steht der Sanker da, wo man von hinten einsägt und die schmeißen da Pflastersteine rein. Da sitze ich da, ja. Ich habe ein Interview von gelesen, der hat gesagt, die sind mit den Böller zu einer hingerannt und haben sie nicht direkt so aufs Gesicht hingehalten. Also die wollten halt, dass die, wo du sagst, was ist mit dir? Ja, ein Video, kommt auch in meinem Little Rant, in meinem Kurzifix vor, wo ein Feuerwehrmann gibt ein Interview und schaut dann so und kriegt da ganz, wie soll ich sagen, also ein unsicheres Gesicht und rechts daneben kommen 2 vermummte Sören und Karl. Und haben wir 2 Knarren in den Händen und der eine ballert halt, glaube ich, 8 Mal neben seinem Kopf Vollgas in die Luft auf und man jüngeren Gangster, das ist alles, wo haben wir eigentlich? Ja, G-Unit, oder? Ja, was soll das? Vor allem gerade auch so bei irgendwelchen sozialen Einrichtungen. Das ist spätestens wenn man die Bullen oder wenn man die am Graunerwagen oder der Feuerwehr, was noch mal eine Nummer schlimmer ist, vor allem die Polizei kann man ja im weitesten Sinne dahingehend, finde ich, irgendwo noch verstehen, weil da kann ich den Hass drauf nachvollziehen, ja. Aber ich sage einmal, beim Krankenwagen oder bei der Feuerwehr, also die haben dann nur da, um Leute zum helfen, weil sie haben noch keinen gesehen, der wo da irgendwie niedergeschlagen hat. Wieso zur Hölle greifen die Feuerwehr an? Was haben wir denn die da? Haben wir die da? Die haben wahrscheinlich einen längeren Schlauch. Ich kann einigermaßen nachvollziehen, wenn wir bei den Hulz sind, wenn wir bei Fußballspielen sind und so weiter, dass dann die Leute darauf geil sind, dass sie sich mit den Bullen anlegen. Ich kann es nachvollziehen, natürlich ist es absoluter Schwachsinn, aber bei Rettungskräfte, Sanker, Sanitäter, Feuerwehr, warum? Einfach nur warum? Verstehe nicht. Gute Frage. Verstehe keiner. Die Idioten, die schaukeln sich einfach hoch, dann ist denen die Scheiße geil, was da... Vollguckst sind aber die Vollgeguckst, wieso? Minder eine sagt es in Kamera ein. Da hat es ein paar Geständnisse gegeben, ja. Ja, das ist in Kamera, warum führt sie gesagt? Ja, wir sind in Frankfurt! Und 5 Sekunden später muss man hier hören, ja, ich glaube, das waren Videospiele. Halt doch die Schnauze, du Mann. Ja, das ist so ein bisschen. Halt doch die Schnauze, kommt die Scheiße wieder aus, weil wir nicht wissen, über was wir sonst reden sollen. Halt die Fresse, du Mongo. Weiß ich nicht. Minecraft, Pokémon, richtig kranker Scheiß. Echt kranker Scheiß, ja. Hätte ich schon lange zum Verkehrsung. Ja, der Klassiker. Das hätte ich schon lange zum Verkehrsung. War der Jagen und Morden. Ed Gein war auch Zocker, oder? Wer? Serienkiller, Ed Gein. Ed Gein? Man John Gacy. Wirklich. Auf dem basiert der Chainsaw Massacre, der Leatherface. Das habe ich nicht gewusst, wie der heißt. Ne? Ja, schön, das ist der Ed Gein. Ja, ich glaube, der hat damals dann Pong und Pac-Man gespielt. Und dann hat er sich gedacht, jetzt bring jemanden um. was eine gute Idee ist, ich setze mir dein Gesicht auf. Und hat er wieder bei Pong und mach mir einen Gürtel aus Nippel. Fragwürdige Scheiße. Ja, wie war das? Das war ja, basiert ja auf echten. Nein, also das Chainsaw Massacre basiert lose eben auf den Ed Gein, weil sie die aus Menschensachen, aus Menschenteile Sachen baut hat, wie Masken, Kleider, Lampenschirme, ich glaube Sitze hat er bezogen und so weiter. Ich weiß, der hat einmal hauptsächlich die Frauen ausgeräumt, der hat sich die Totenanzeigen angeschaut und hat dann geschaut, welche gefällt ihm, und die hat er sich dann ausgeräumt und aus denen hat er Zeug gebaut, und ich glaube, der hat 2 oder 3 Mal hat er es selber umgebracht, hat geheißen. Da bin ich mir jetzt nicht sicher, wie es bei dem war mit dem selber umbringen, aber der hat hauptsächlich eben Frauen, die frisch gestorben sind, wieder ausgeräumt. Ja, und auf dem basiert halt so die Chainsaw Massacre, das ist ein bisschen... Erinnert mich ein bisschen an Schweigen der Lämmer, natürlich auch. Baut sich aus, ich sollte dich mit der Lotion einkriegen. Würdest du mich ficken? Ich würde mich ficken. Ja, da kannst du wieder eine mitschmeißen, weil wieder das eine noch das andere. Ja, oder Fußball gespielt. Ja, oder Fußball gespielt, wenn das nochmal mit uns Gewaltfilme angeschaut. Genau. Ja, ihr seid einfach asozial. Weil mittlerweile später, jeder da herin zum Beispiel, 100% Quote da herin, gut, wir haben ja vielleicht ein wenig anders als der Rest. Du spielst regelmäßig, du spielst regelmäßig, du schaust sogar noch regelmäßig ganz gezielt Gewaltfilme an. Genau. Die heißen auch Gewaltfilme. Killerfilme im Fachjargon. Ich schaue viele Filme an, wenn einmal Gewaltfilme dabei sind, eher selten mittlerweile, aber ich spiele zumindest extrem viel, wahrscheinlich am meisten da herin. Theoretisch, mittlerweile ist diese Industrie so riesengroß, dass jeder Zweite, wahrscheinlich mehr als jeder Zweite, irgendwas spielt. Und selbst, und ein Shooter spielt, Call of Duty oder ein Battlefield, gut, die spielt momentan keiner mehr. Oder Counter-Strike oder was weiß ich. Wenn du nur überbrichst auf Leute, die jetzt eben auch schon am Handy spielen, das zählt ja mittlerweile auch mit einem, dann spielt so ziemlich jeder. Ja, dann spielt der Mama und Papa. Ja, also, ja, genau. Fast alle. Aber von Candy Crush. Candy Crush. Und bei Candy Crush kann ich das noch mehr verstehen als bei Counter-Strike, dass ich rausgehe und irgendwas tue. Candy Crush Hools.
Candy Crush Hools. Aber Candy sag mal- Crush Ultras. Aber sagen wir mal ganz ehrlich, Ganzen Mams über die 40 wieder zum Raufen Wir gründen jetzt dann die Candy Crush Ultras und die von nur Frauen Ü40 ein. Das ist eine gute Gruppe. Hat Potenzial. Nur Karens über aber 40. jetzt mal ganz blöde Frage. Hast du auch Counter-Strike oder sowas in die Richtung gespielt? Nein. Ich bin nicht so der Shooter-Fan gewesen. Okay. Ne? Aber du hast Counter-Strike und FIFA gespielt. Und jetzt, Ja. nachdem du FIFA gespielt hast und nachdem du Counter-Strike gespielt hast, hat es einen Moment gegeben, in dem Counter-Strike deine nervliche Zerstörung mehr vorangetrieben hat als FIFA? Ja. Gelogen. Wenn es kompetitiv Counter-Strike spielst, oh fucking hell, ja. Dann stell es anders. Mario Kart Also und mit, Counter-Strike. ich Da geht's glaube, richtig rund. das FIFA gegen deinen Bruder oder gegen deinen besten nix. Freund? Das Ja, nimmt sie komm, nichts. Bruder. Ich hab keinen Bruder, ich bin Und du hast auch Einzelkind. keinen Ja, besten noch kein Freund. Freund. Ne? Ne? Ich hab immer schon fremde Leute mit. Ja, jetzt, was tue ich die ganze Zeit mit meinem Ständer? Jetzt hört auf. Das tut schon weh, Alter. Dicke Gockerl. Onkel Werner geht auch schon ab, wenn er die Ich glaube, dass sie die zwei Spiele, was das betrifft, nichts nehmen. Mit dem Agro. Je nachdem, wie drin du halt bist. Ich habe halt viel mehr Counter-Strike gespielt als FIFA in meinem Leben. Aber der Aggressionsding, wenn du die vorlernst, kennst du das, wenn du erst so spielst, so, Ja. und wenn es dann hart wird, dann kommt der. Und lernst den Vieri und wenn du dann aufs Maul kriegst und du voll dabei bist, haben, glaube ich, in FIFA genauso viele Controller kaputt gegangen wie in Counter-Strike, Glaube ich Tastaturen nicht. und Mäuse. Glaube ich nicht. Ich glaube, dass FIFA da... Bei mir schon. Wir fragen einfach Zuschauer. Oder Zuhörer, das mag ich fragen, aber ich kenne Was ist euer meist getiltetes Spiel? Was am meisten ausrastet? Ab in die Kommentare. Was ist, dann sagt das, wenn ich spiele, dann ich rausgehe und ein Feuerwehrauto anzünden. Ja. Das sind die. Das hat sehr viel. Ich würde jetzt So ein Live-Stil. Ich will für meinen Pfeile schauen, den sind keine Idioten. Das ist Selflösch. Ich habe jetzt God of War 2 angefangen. Ziemlich, Schmeckerl, ja, Schmeckerl. das ist fett und hab's letztes Mal einen Troll am Kopf runtergehauen. Und dann habe ich die Caritas-Fang gesehen und mir gedacht, Your next bitch. noch einmal ohne Scheiß, ich raste aus. Ich raste Von- komplett von aus. noch einmal Jetzt hat noch vorbei. ein einziges Mal. Du bist Noch wie ein- der Troll, 1:1. Unglaublich. Und God of War ist durchaus als Gewaltspiel zu betiteln, weil du nichts anderes tust wie Viecher auf. Und vor allem, ich habe das 2 habe ich nicht gespielt, das wird dann eine ganze Zeit dauern, bis das für den PC kommt. Es soll unfassbar gut sein, trotzdem ist Elden Ring Game of the Year. Aber nur eins habe ich gespielt, vor ziemlich genau einem Jahr ist der auf den PC gekommen und das ist schon ultra krass Ja, in ja. Szene gesetzt, die Gewalt Die und Kills dann vor allem, wenn's dann- Ja. Wenn's dem, da gibt es ja auch so einen Riesentroll und so weiter, wenn du ihm das Hack in die Schelle haust, ziehst du ihn am Boden ab, haust ihm so gnadenlos in die Fresse ein, was nur noch, Ja, ja. oder gleich am Anfang, wenn er gegen, wie heißt denn der, der da Baldur, am Anfang oder? kommt? Gegen Baldur kämpft er da. Fuck, ich weiß nicht mehr, wie er heißt. Den, wo er sich durch sein Eigenheim durchprügelt am Anfang. Baldur. Ist es der Baldur? Mann schon. Das ist ja der, den er später dann auch. Ja, das ist der Ja, Hauptantagonist. das ist Ich weiß nicht mehr, wie er das heißt. meine aber war, das ist- war der Baldur. Ja, mit dem Schläger, wie Die sich das ihre- anfühlt. ja. Du fühlst halt beim Zuschauen die Wucht, wie sich Ja. die zusammendreht, ist es so geil gemacht. Richtig stark. Unglaublich gut, ja. Und das war halt schon immer bei God of War. Er hat Auf schon jeden keine Ahnung, für was er schmerzt. Doch, God of Er War hat gesagt, sogar, er hat aber nur bei vom Singen her, ich hab's nicht gespielt. Pokémon Gelbe Edition hat auch jeden Donnerblitz richtig gespürt. Das war richtig. Die Aggression dahinter. Vom Onkel Werner. Ja, das nächste Mal, wenn ich eine Raketen auf einen Sanker hinter reinschieße, dann zünd ich so und schau der Zündschnur so zu, wie es langsam geht und währenddessen lade ich den auf. Pikachu! Und dann schieße ich es rein. Onkel Werner musst aufladen. Onkel! Also ich weiß nicht, was mir im Ohr springt. Onkel Werner lotzt aber normal mit. Von Onkel Werner seine rote Rakete wird mit Muss er sagen, Onkel Werner Nietzschean. Der Ronaldo beendet seine Karriere in Saudi-Arabien, Florian. Was soll man noch dazu sagen? Das war immer schon sein Lifetime-Goal, glaube ich. Schuh! Das war laut. Oh, Entschuldigung. Rest in peace, Mr. Headphone-User. Rest in peace, alle Autofahrer, die jetzt irgendwo in Grommer-Gruppe sind. Sorry! Unser Fehler! Und alle Einsatzkräfte sagen gerade, ich kann nicht helfen, weil uns haben sie das Auto mit den Raketen angezogen. Onkel wird uns ja die Raketen wieder hinter Genau. einer Oh mein Gott. Route safe fix. Das Auto kann nicht mehr wie 4 Pflastersteine hin. Ich finde es persönlich, ich finde es gut, dass er so heimatverbunden ist. Und ich glaube auch, also Gerüchte besagen, er hat damals schon in dieser Al-Nassr
Bettwäsche geschlafen. Also das war damals schon sein Traum. Eine Einnässer-Bettwäsche. Und gibt es da nicht auch irgendwas, wo er von ägyptischer Baumwolle irgendeinen Scheiß labert, irgendwas fällt mir da gar nicht, ich weiß nicht warum. Ich hoffe, Er wollte auf alle- seine Karriere mit Würde beenden. Ja, dann hoffe ich, dass er es auch mit einem WM-Titel in Saudi-Arabien dann schafft. Das ist dann- Wahrscheinlich. Ja. Ich drücke die Daumen, Ronaldo, ich drücke die Daumen. Würde ist er mittlerweile 37, glaube ich. Gell? 36. Ist sehr krass. alt zum Heulen auf alle Fälle. Das Sauber ist alt. krass eigentlich. Aber der ist jetzt so krass fit, dass es nicht mehr feierlich ist. Der war ja nichts sauft, Ja, was soll vielleicht das schon ein überhaupt? Jahr, aber dann ist er einfach. Weil nichts. Das stimmt auch nicht. Es gibt so Videos, es gibt so ein Meme, wo nicht Leute gerne reinschneiden, wenn irgendwas krass passiert, keine Ahnung, von irgendeinem die Freundin fällt zusammen und fällt voll aufs Maul und blüht das alle leer. Und dann swappt die Kamera und dann wird eingeschnitten, wie er, der Ronaldo, warum auch immer der Ronaldo, neben so einer Kamera steht, ein Weinglasel in der Hinterhand, Kamera drauf und sie grinst so. Ich gehe gerade die, wo es noch mal eingrätschen, wo es noch mal einschneiden, dass irgendwelche Leute wirft und dann schneiden sie Ronaldo eine, wie das umgrätscht. So geil schlecht. Na, aber der Ronaldo, der kümmert sich ja, also der hat anscheinend richtig Ernährungsberatung und sonst was. Also der schaut Ja, der schaut wirklich auf seinen Körper. Also der schaut mit 35 nicht aus wie Der schaut, der schaut ja, wie mir. Ja, richtig. wie ihr. Ja. Ja, Alter, der exactly. Maul, selbst Ich bin doch aufgestimmt. gar nicht 37. Aber Ja, auch Ich weiß nicht, ob das besser macht, aber Viel Fall nicht mehr. Arschloch. Arschloch. Weil wir gerade schon beim Fußball waren, was mir auch noch Wohin einfällt, ist. Nein, sag's nicht. Hosen. Ich weiß, wenn du nicht sagst. Wen? Das WM-Finale. Ja. Oh, leck, ich flippe aus mit dem. Ich krieg überall diese scheiß Reels mit dem verhurten Dreckssold bei diesen Ja. peinlichen Ich Bastarden. frage mich, wie? Wie? Einfach nur wie? Warum, frage ich mich, warum kriegen sie nicht leider Bühne? Warum darf ich bei einem so gemacht habe, weil ich einen Gichtanfall habe? Wie grinst denn der Typ, der hat da nichts zu tun, der Ja, geht das ist hin, der geht zu den Leuten, tupft so und dann nimmt er ihnen Ja, ja. einen Weltmeisterpokal. Das ist lästig, was? Mann. Was? Wird er dann da so, wow, oh, leck, ich mir jetzt so gern, dass da einer kommt und bolzt dem einfach einen Fußball ins Gesicht. Und Das seine ist, hässliche vielleicht Bringung, müssen Sie ein ja. bisschen mehr erklären, vielleicht wissen nicht, weil ich habe auch lange nicht, bis dahin habe ich nicht gewusst, wie der heißt, weil mich der Scheißdreck auch interessiert, aber ich kenne sein Meme. Das ist dieser Typ, der seine komischen Steaks, oder seine Steaks so komisch salzt. Steaks. Der Seine Blattgoldsteaks. Blattgoldsteaks, die so komisch salzt. Ja. Die Leute, die das Wie Video man so jetzt ein anschauen, Sonnenbrenn auf. So. ja, genau, so ein Morpheus-Sonnenbrenn Ja. sich unten oder Harry Potter-Sonnenbrenn. Ja. Und dann winkelt er sein Ellbogen und lässt das Salz so über sein Ellbogen runterfahren. Genau, das ist dann diese Schuppenflechte mit auf dem Steak drauf, oder? Geschmackig. Teufel. Und dann kostet das Steak $894. Herzlichen Glückwunsch. Und dann schneidet er so. Aber das ist aber schon geil. Nein, ist auch nicht geil. Nix, was dieser Mensch tut, Da habe ist ich geil. zufällig Nix. vor 2 oder 3 Tagen so ein Meme gesehen, da wo er wirklich das Fleisch so richtig schön herschneidet. Also so eine Bedienung von ihm. Das mag und dann schon alles sein. schmeißt das Messer hoch und Wie schneidet sie zur so verfickten Hölle kommt dieser Typ in die wo, da hat nur die Mannschaft was zum Suchen. Und Ja, der Trainer vielleicht noch und das war's dann. Familien. Und ja, und nicht mal die zu dem Zeitpunkt. Dann Danach dann. steht er bei welchen dort noch, hat einer von den Spielern sein Kind und der gelangt dann auch das und dann nimmt er den Pokal so vom Kind weg und tut so. Man hat gedacht, wo liegt der nicht der Typ, der so Kind oben, Pokal genommen und eine auf die Rübe. Ich verstehe. Aber wie hat's geheißen? Ich habe das irgendwo gelesen, da ist drin gestanden, so einen Weltpokal haben nur wirklich Spieler, Trainer und vielleicht noch Staatsoberhäupter des Landes verdient. Und dann kommt Salt Bay oder BA, keine Ahnung. Bay. Bay. Salt Bay. Wie der So heißt Kebab, er. Bay Kebab. Salt BAE. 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 Und Was heißt das? geht dann hin und nimmt sich diesen scheiß Pokal. Das geht Bitches auf E. Ecstasy. Aber zum Glück bei den US Open 2023, da ist er schon verbannt, ja. Sehr schön. Oder schon Ja. Hausverband? Natürlich. Hausverband. Hausverband hat er, ja. Hausverband, Der ist ja ja. der ist beim amerikanischen Hausverband dabei. Ja, genau. er Weil dabei? er hat sich geschnitten, deswegen verbannt. Haben wir ja vorher gesagt. Also nicht er. Geil, was aber sondern dann der mit Messi nachgelaufen ist. Der Messi hat überhaupt keinen Bock auf ihn gehabt. Das ist richtig geil gewesen. Und dann geht er hier und den hat er direkt antupft und dann dreht er sich schon so geil um den Messi, so was jetzt mich und dann. in seinem Mantel. Ja, und dann dreht er so viel in die Kamera und dann hat er so schnell so, kurz viel geschaut, damit der Sold. Ja, sagen kann ich, hat mit Messi Bumskopf. geschmerzt. Was soll denn der Scheiß? Oh, lecker. Und jetzt, das sagst du dann einmal auf Instagram, schaust du deine Reels durch und dann schaue ich den ganz so und die Videos sind für mich wie Autounfall. Ich kann die nicht weg, weil mich das so aggressiv, ich mach das so wurdig und jetzt, wir kriegen es halt immer mehr, weil Hast ich du halt gerade geoutet, lang dass du TikTok schaust? Nein, Instagram Reels. Ah, okay. Das ist TikTok hab ich nicht Saving Grün. TikTok habe ich nicht mehr installiert und immer wenn mir ein paar Videos schickt, wo ich dann sehe, das ist ein Link von TikTok, schicke ich ihm nur einen Mittelfinger zurück. Da wirst du ab Februar, also in 2-3 Wochen sowas, pusht YouTube Shorts. Also mit richtig, da kann man dann Geld verdienen damit und wahrscheinlich bewertet der Algorithmus Shorts auch besser als normale Videos und so. Kannst du mit Gift drauf nehmen, dass das jetzt auch noch dann daher schwappt. Oh, jetzt Also du kannst halt vergessen Shorts kenn einfach, ich dass... mit Shorts kennt er sich aus. Also nicht mit Shorts, sondern mit kleinen. Ach, egal. Shorts. Ja, jetzt, Oder kann Shorts. kurze Zeit, Shorts. Apropos Shorts. Können wir nochmal drüber reden, dass man durch deine durchschauen kann?
Ja, und was tust du jetzt mit dem Ständer? Ja, das frage ich mich auch gerade. Ich hoffe, ihr habt den Tisch nicht. Der steht schon die ganze Zeit still. Aber nicht der Tisch. Das ist mein Ständer. Naja, Das ist so kindisch. du bist kindisch. Nein, du. Irgendwas Hast wird du jetzt drei Nummer doch dabei erzählen. gekämpft. Erzähl Es uns. gehört Respekt Vom gezollt. Solpe. An? Möchtest du was vom Solpe erzählen, oder? Nein, aber was da mit, wo wir da gerade davon geschmerzt haben, der Herr Messi hat sich in den Fußballhimmel für alle Ewigkeit wahrscheinlich jetzt Ja, wieder aufgehoben. Meint ihr wegen der Kutte in Katar? Was für Kutte in Der Katar? hat doch die schwarze Kutten gekriegt, oder? Das habe ich nicht mitgekriegt, um was das da gegangen ist, was da für... Das Ja, ist, aber glaube ich, links das am sind dann Shitstorm wirklich die ist- ganz höchsten Ja. Menschen in Katar, kriegen da so eine Kutte und das ist dann auch wieder richtig gehypt worden und mei, es war was das eigentlich... jetzt soll und so, da hat es geheißen, oder? Ja, was das jetzt soll und die haben das halt ist ja eben bei seinen denen Moment in einem Scheißler Nummer. und so. Ja, das glaube ich, das ist jetzt so ein... Wie lange hat er die angehabt? Kurz, dann Keine ist er Ahnung, gegangen und fertig. Oder? Ja, eben. Der ist gegangen und hat es weggeschmissen. Aber er himself, jetzt hat er einen Weltmeistertitel auch noch. Das macht ihn zum größten Motherfucker, der umeinander rennt. Na, der krasseste Motherfucker war der Naja, Torwart der vor ist Nummer Argentinien. 1,70, ne? Weil sie geil sind. So krass kann er gar nicht sein. Boah, leck, das war so gut. Boah, das habe ich schon voll vergessen. Das war das gut, was sie dort leider aufgeregt haben. Alter, der Typ hat gerade einen WM-Titel gewonnen. Er ist maßgeblich daran beteiligt, mit dieser einer Once-in-a-Lifetime-Parade das Tor zu halten. Sonst wäre es nämlich vielleicht wirklich noch anders ausgegangen. Und halt dann den Torwart, was hat denn da überhaupt? Torwart des Turniers oder was ist denn das Ah, für schon. den goldenen Handschuh? Und beim Zurückgehen hält er sich das Teil an den Schwanz, hält der Franzosen-Ecken hin und macht so, ja, wie geil ist das denn bitte? Und gleich jammern nur noch, das Respekt, das halt die Fresse, der Typ kann sich in dem Moment erlauben, was er will. Es Und ist wie so er will. geil. Ja, wie er will, wann er will und wo er will. Das hat er sich verdient. Und ich hätte gefeiert dafür. Denkmal, ich hab irgendwas geschrieben, ein goldenes Denkmal Genau. gebaut. Der hat sich jetzt auch Geiler genau Typ. an diese Wade, da wo er den Ball gehalten hat, kurz vor Schluss, da wo doch diese große Aktion da war, Ja. hat er sich jetzt tätowieren lassen, das ganze Ding hier. Ja, einen Pokal und so weiter, Ja, glaube ich. und Pokal und Datum Ja, und so zu weiter. Recht. Ja, das ist jetzt halt das Sekunde seines Lebens. Wir hatten vor allem in Argentinien, fußballnarisches Land. Wie lange haben die einen Maradona gefeiert? Schau dir die aufgeschwemmt, die wollte auch den ganzen Tag voll gekokst ohne Ende. feiern sie Und bis heute zur letzten Ja. Minuten gefeiert und nach dem Tod noch gefeiert. Und das wird denen ähnlich gehen wahrscheinlich. Vor allem am Messi. Sei Das ja- ist Vielleicht nicht so aufgeschwemmt, aber auch die Fußballstars waren doch hinten noch alle aufgeschwemmt. Und ein Messi schaut mittlerweile ja Nein, ganz der- schön alt aus. der Basler finde ich. Ja, nicht. der ist ja auch mittlerweile, der ist auch 36, die haben ja gleich, Ja, oder ja. ähnlich alt, die zwei. Der Basler schaut stabil aus. Der hat ja nie aufgehört zum Rauchen, wollte zum gerade Saufen sagen, wahrscheinlich. und Der der- Basler, ne? der ständige Dingerfing unterwegs in der Spielhalle und sonst wo habe Der ich gehört. Basler? Ja. In Dingelfing? Ja. Der in Dingelfing. Der kommt doch da irgendwo, Wohin nicht aus der Natten, aber irgendwo daher. Also da Der ist er Müller schon kommt öfter. aus der Nähe, gut, der später noch. Der Müller, der tut da reiten mit seiner, also. Oh Mann. Was? Der fährt da auch noch und zeigt. Der Müller hat Pferdal. Ja. Was ist nicht? Ich weiß nicht, das wissen, ich Meine, da interessiere mich gibt's seit richtig Fußball. schwule Videos, da wo- Ach, Ich interessiere mich seit Fußballschuss. Was? Seit Fußball, ja. Sein- Halt, stopp, haben wir einen Sponsor? Nein, haben wir nicht, aber wir haben keine Zeit mehr für einen Sponsor halt. Ach, scheiße, hätte wir Eigentlich gesagt. hätten wir einen, aber. Ich habe einen Sponsor. Wir haben voll die super T-Shirt, da steht Speziwirtschaft drauf, wer das nicht kauft. Wenn man das kauft, dann da ist eine Grußkarte drin, die sagt, wenn du das aufmachst, Und in jedem 10. Shirt ist Kanis Gruß mit inkludiert. Aber hallo. Nein, das stimmt nicht. Stop this! No. I don't want this! This have to stop! Sagen wir mal stehen bleiben. Beim Solpe. Messi, Fußball gerade. Also, Ja, du- ist halt so. Und Immer noch nicht Solpe. man kann ihn hassen. Immer noch Solpe. Schon, Also oder? erklären Sie nochmal, was Solpe heißt. Nein, ich möchte nicht. Ich möchte nicht, dass der noch mehr Aufmerksamkeit kriegt. Okay, Das soll stimmt. aufhören. Dann kommen wir sofort wieder unter den Ich Teppich. möchte, dass er. Ich meine, was hat denn der überhaupt, warum hat der überhaupt Aufmerksamkeit? Ja gut, mit sowas, ja, das ist eh klar. Ja, Aber weil wir haben vorher Aufmerksamkeit gehabt, das interessiert doch keine Sau, bloß weil er seinen scheiß Take sollst du wie ein Mongo. Was will? Ich weiß nicht, was. Keine Ahnung, wo der herkommt. Das ist das Problem vom Internet. Da kriegt jeder Ja. Depp TikTok. auf einmal so groß. TikTok. Wahrscheinlich, ja. Ah, stinksauer. It is what it is. Ich muss mir mal halten, ich habe auch ein, zwei Aufmerksamkeit. Ich habe eins Aufmerksamkeit. Haben wir sonst noch so? Was sonst so los? Silvester war mit einem großen Verlust verbunden, oder? Ja. Nicht gerade das ist mein Blackouts Gedenk- für uns, wenn wir gesoffen haben. Gedenkminute und einen schwarzen Rauch wird dort im Häuser drin. Ja. Der Papst Franziskus ist tot. Gute Reise.
Gute Besserung. Aber nicht der Franziskus, oder? Das war der Benedikt der 16. Der gestorben ist. Der Franziskus, der ist noch... Benedikt, Franziskus, ist der mir wurscht. Der Ratzinger halt. Sag das mir so, das ist mir total wurscht, Alter. Franziskus ist gestorben. Ja, freilich, der ist... Der Ratzinger halt, der erste deutsche Papst seit Was heißt 500 noch, wir Jahren. sind Papst. Und jetzt sind wir tot. Jetzt sind wir So heißt das war das die Überschrift in der Bild tatsächlich? Weiß ich nicht. Nein, das war beim Titanic-Magazin. Wir sind tot. Okay. Ja, das war das Titanic-Magazin oder der Postillon hat das gemacht, wir sind tot. Und dann hat es natürlich gleich noch Battle gegeben, Salt Bay fällt schon wieder negativ auf und haben es eingeschnitten, wie das Ding ist. Papst sollst. Und dann so Ich hab ihn nicht gesehen. Ja. Und dann schneit er sie. Schön, ja, aber was gibt's da? Ich weiß nicht, warum wird das, was tut denn der Papst eigentlich so in seiner Freizeit? Für was ist der Papst da? Was macht der? Reden. Ich glaube, der steht halt jeden Sonntag in der Früh, steht halt im Vatikan und sagt Guten Abend. Guten Morgen. Ja, in der Früh. Guten Mittag oder halt. Segen verteilen. Segen verteilen. Segen, ja. Laubsegen. Laubsägen. Fuchsschwänze. Hauptsächlich, ja. Das kriegst du aber erst Für den alten Mann Bischofslevel. Fuchsschwanz kriegst du Ja, erst ist ja Bischof. oberstes Level, da gibt's ja bis wann. Was gibt Da muss vorher schon ein gewisses Level an Ministranten gelevelt haben. Geschwanzelt haben. Hey, Franziskus, ja, was ist Benedikt? Ja, weil wieder 14 Ministranten gelevelt, echt, auf Level Was? 21. Alter. Brauchst gerade noch 6 und kriegst einen Fuchsschwanz. Einen goldenen Fuchsschwanz. Jetzt haben's Cooldown. Lecker! Halt die Kann auch nichts- Schnauze, es kann auch hat nichts sofort dafür, gewechselt. Was ist sonst so passiert in den letzten 2 Wochen? nichts dafür, wenn der Beichtstuhl drin sitzt und sagt, lecker. Das ist übrigens der Prumpfschrei von einem Elch. Was ich auch noch gut fand vom Gut fand. Infantino, dass er noch ein Selfie gemacht hat an Pelés Sarg. Stimmt, genau. Fand ich auch sehr gut. Ja, stimmt. Der Sehr Pelé, gut. oh, stimmt. Das ist erwähnenswert, da hat der verdammte Papst, der Pelé ist gestorben, ja. Wenn wir schon beim Fußball waren, stimmt. Ja. Fußballlegende, guter Freund von Franz. Ja, und vom Okay. Infantino. Die haben noch ein Abschiedsselfie gemacht. Ja, muss man. Stehst du neben ist so ein neben dem asozialer offenen Saug sogar noch, glaube ich, gell? Ich Oder man weiß nicht. sieht das Gesicht von, man sieht von unten, sieht man Pelé sein Gesicht und er steht da. Ja, aber, Aber aber wenn er zu war, der sagt, dann weiß er, Schmarrn, der kann eh nicht drin liegen. das stimmt. Da hätte ich auch gerade beim offenen Sack machen. Also gibt es sogar so ein Meme, was heißt, Today I feel gay. Today. Der Infantino sitzt so da in seiner Scheiße. Today I feel gay. Dann Today I feel black. Woman. Ja, Nein, today I nein. feel black, yellow, irgendwas. Alles. Today I feel, ich weiß nicht, ob er retarded oder disabled sagt, ey, ich weiß nicht. Ja, da, guck, das ist ein sehender Affenzirkus, das ist unfassbar. Und wir haben schon wieder Fußball. Das Einzige, was er total gefühlt hat, was geht. Sonst nichts. Ja. Gay. Ich möchte wissen, wie viel Kohle da umgegangen ist, dass das bei diesen Scheiß-Idioten da unten stattfindet. 16 Und Euro. alles währenddessen und Mindestens. danach und wie viel der Softbait zahlt hat, dass er so voll da hingespielt Du musst den hat. Nummer. Hab's Ja, ich hab's gesehen. gesehen. Da ist er. Da ist er. Klang rein, traust du nicht. Nein, du ja nicht. Schläg's ab, Da traust du krieg nicht. da krieg ich sonst irgendein AIDS von dir. Hoffentlich. Ich darf das Wort, ich weiß nicht, ob ich es sagen darf, ich darf es gerne sagen. Ich weiß schon. Krieg ich von dir Piep AIDS. Ich hab's schon ein paar Mal gesagt, aber ist egal. Okay. Egal! So, wir haben von euch Jackass geschaut. Ja, Logo. Logo. Sogar Hast du ich. Jackass noch mitgekriegt, ja? Ja. Weil das Ich hab war sogar noch so die Folgen mitgekriegt. 99, 2000, 2001, 2002 und so, werde ich nie das Intro-Musik kennt ja jeder. Weltklasse. Ding, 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 ding. Und der geile Kicker da neu, oder? Der Gicker kommt, ja, die Intros sind. Ja, stimmt. Wir hatten das, ich sehe, wurscht, was geheißen hat. Ich weiß nicht mehr. Und diese schlechten Aufnahmen und so weiter. Und der Kopf dahinter, also ich behaupte, erfunden hat es der Ben Margera. Ich weiß Das nicht. weiß ich leider nicht, Das da weiß war ich ich nicht leider dabei. Ich schaue relativ viel. So, ist noch nicht so lange her, da wo der neue Jackass-Film gekommen ist, 4 und 4.5. Da habe ich mir ein paar Sachen angeschaut, weil man sich halt dann auch wieder Nostalgie halt, weiß es noch und schaust du dann die alten Sachen noch und so Dokumentationen drüber. Und Ben Margera, den sein Bruder, der hat eine Band, die heißt CKY. Und für die hat er Musikvideos gemacht und hat dann so Tapes halt einfach gemacht. Und dann hat er sich er hat schon viel Skateboard gefahren immer und die hat sich über keiner angeschaut und dann haben sie angefangen, so einen Scheißdreck halt zu machen. Wie, weiß ich nicht, mit den Einkaufswagen in Stauern einfahren, vom Haus springen, in der Nacht bei seinem Papa ins Schlafzimmer einbrechen und voll eindreschen und lauter so einen Und Scheiß. Silvesterkrauch im Schlafzimmer zünden. Ja! Hashtag ja, Just Ben Berlin Margera. Things. Ja, Just. Ja, da kommt's her, nicht Da, Killerspiele. richtig, nix Videospiele. Der Ben Margera ist schuld. Tolle Wurst. Ben Margera ist schuld. Ja. Das war's. Ja.
Der muss gleich wieder auf Reha. Und so ist es dann zustande gekommen. Und dann hat sie irgendein Produzent gemeldet und dann hat sie MTV gemeldet und dann war der Johnny Knoxville da dabei und dann haben sie diese ganze Crew da beieinander gehabt und dann hat Jackass angefangen. Wo halt nur so ein Scheiß gemacht wurde. Genau, das fällt mir deswegen ein, weil der Bam Margera sehr lang jetzt auf Entzug war und jetzt wieder da ist. Ja, er war jetzt zwischenzeitlich auch noch, er hat jetzt noch Ding gehabt, Covid und eine Lungenentzündung und war auf Intensiv. Stimmt, nach dem Ding. Und jetzt ist er, Jetzt ist er wieder daust. Oder hat es geheißen? Der hat die fast Zunge abbissen. Was ist Weiß gestorben nicht. dabei? Er hat eine Nahtoderfahrung. Also er hat nicht direkt eine Nahtoderfahrung, aber er war fast weg. Doch. Also Hab ich der auch jeden war Samstag- fast- hab ich auch jeden hat Samstag. anscheinend absurd, aber der hat die fast Zunge abbissen. Weil einfach. Der war auch, ich glaube, ein ganzes Jahr, war jetzt ein ganzes Jahr oder 3 Monate, weiß ich nicht. War ganz weggesperrt, ganz weg. Ja, da Die war haben er das die Handy ganze genommen. Zeit. Er ist zweimal Genau. verschwunden, Genau. glaube ich. Genau. Und dann haben abgehauen. die Leute halt total ausgeflippt, weil sie gemeint haben, sie haben ihn eingesperrt. Ja. Und haben dann mit so Free Bam und Nein, das war auch sogar seine Familie. Die haben dieses Free Bam, weil es nämlich dann geheißen hat, der kann dagegen eingelangen. Und durch dieses Hashtag Free Bam Margera ist dann ein Vergleich gezogen worden zu Free Britney, weil die ja bevormundet worden ist. Und dann haben sie aber irgendwann klarstellen müssen, heute mal, der Bam Margera wird nicht bevormundet, das war was anderes. Und dann haben sie gesagt, man sollte manche persönliche Erlebnisse vielleicht doch nicht in der Öffentlichkeit breittreten. dem haben sie ja, der ist ja dann da in Entzug und so weiter für mindestens 90 Tage, glaube ich, 3 Irgendwie so, Monate ja. oder noch länger. Und dann haben sie ihm ja, es wollte er auch selber sein Handy weggenommen mit dem scheiß Instagram, weil er damit selber sagt, ich flipp aus damit. Du schaust immer nur Beitel den ganzen Tag, ich bin am Strand, mir geht's viel gut, ich bin im Kino, mir geht's viel gut, den ganzen Tag Friede, Freude, Eierkuchen da drinnen und gehst einen Schritt aussehen oder Scheißdreck ist das so da irgendwo, du wirst total blöd und dann fängt er halt irgendwie an, irgendeinen Scheiß zum Posten und Scheiß zum Schreiben und ist den ganzen Tag nur wütend da drin. Das haben sie ihm genommen und dann haben wir gleich gemeint, der ist einfach weg. Und durch das haben sie mal weil wegen Instagram oder unter anderem wegen sozialen Medien hat er ja seine Rolle in Jackass 4 dann verloren. Weil der war ja dann die ganze gesuffen und so weiter. Und dann der Steve hat ihm dann nur mal so ein Vorsprechen bei den ganzen Leuten organisiert, dass er darf. Und dann haben sie das Zoom-Meeting einberufen und dann ist er nicht gekommen. Und dann hat er gesagt, ja, er hat keinen Computer nicht gehabt und er war da gerade unterwegs zu dem und dem gewesen. Dann sagt er, ja, aber das andere Thema war halt, dass man am Vorabend deine ganzen Stories gesehen hat, wie du total wasted sonst irgendwo umeinander liegst. Upsi! Upsi. Und dann hat er gesagt so, ja, aber ich wollte nicht mehr dabei sein. Es war die beste Entscheidung, dass ich nicht dabei bin. Da dein Malerbocker, der Depp immer da. Der hat sogar kurz vor diesem Entzug, hat er es in der Show einmal probiert, selber aufhören zum Saufen und so weiter. Und hat dann das Skaten wieder angefangen. Er ist ja Ex-Pro-Skater, aber er ist halt wirklich gescheit aufgespielt. Ich wollte gerade sagen, das Bredel muss jetzt mit Bahnwurst-Ding her. Das ist ein Surfbrett heute. Seitdem der Ryan Dunn gestorben ist, vor 10 Jahren ungefähr, Das hat nämlich auch zurückgeworfen. da ist gesagt, es losgegangen. Ja. Da ist dann, ich glaube, sein Alte hat er sein Alte noch, ist eh wurscht. Ich glaub. Da hat dann die Sauferei angefangen und dann ging es bergab. Und früher hast du eigentlich immer so gedacht, Viva la Bam-Zeit und so weiter. Der dünne Bam, Pro-Skater, ist eh klar, dass der gut beieinander war. Und auf der Hay war und so weiter. Und der Steve war der größte Junkie, der umeinander rennt. Der hat sich alles reingeballert, was du gefunden hast. Und du denkst eigentlich, der Steve wird nicht älter wie 35 und der Bam ist eh Millionär, da ist eh alles wurscht. Und die letzten 10 Jahre hat sich das so krass gewandelt. Der Bam sauft wie ein Behinderter, war zwar mit dem Toten und was weiß ich. Und der Steve hat sich voll Gas gefangen. Der hat einen Podcast übrigens, der heißt Wild Ride. Genau, weil da habe ich das Interview gesehen mit ihm und dem Bam, weil dann nämlich der Bam so sagt, ja, das ist total lächerlich, bei Jackass 2 ist er irgendwo besoffen umeinander gefallen und ist gefeiert worden und hat Applaus gekriegt und jetzt wird er irgendwo mit einem Bier aufgenommen und dann wird er rausgeschmissen. Und Steve gesagt, du, das ist 20 Jahre her. Wir waren früher alle am Saufen und auf Drogen und haben es geil gefunden, aber wir ändern wir uns halt irgendwo. Wir sind halt alle ein wenig erwachsener geworden und deswegen ist das jetzt nichts mehr, für das wir die applaudieren. Hast du die Geschichte mitgekriegt mit dem Steve und mit seinem Hund? Das habe ich gefeiert. Na? Ja. Ja? Der hat doch so einen Hund auf der Straße gefunden, oder? Ja. Und hat dann praktisch so vor dem Hotel, hat er sich doch dann ausgelegt, die Nacht, und dann ist der Hund nicht mehr weggegangen auf ihm und dann hat er ihn doch adoptiert, oder? Ja, genau. Dann wollte er unbedingt diesen Hund adoptieren. Richtig geile Geschichte. Den Straßenhund adoptieren. Und dann wollte er ihn ins Hotel mit einnehmen. Dann hat das Hotel natürlich gesagt, du ziehst den Hund da nicht mit rein. Dann hat er sich so lange versteckt, dann hat er den Hund mit ins Zimmer eingeschmuggelt, weil es ihm halt scheißegal war. Dann hat er da drin halt Bot, hat ihm was zum Essen gegeben und ist da so lange unten geblieben bei diesem Hund, der bis er Zelt da unten aufbaut, so lange da Genau, unten gewesen, bis er den Hund in den Staaten einführen hat dürfen, bis er den Hund adoptieren hat dürfen. Und in jeder Podcast, der Hund weicht nicht von seiner Seite, in jeder Podcast-Folge liegt oder sitzt der Hund neben ihm und geht nicht weg. Absoluter Win. Ja, Richtig super geil. geile Geschichte. Krieg ein wenig Gänsehaut wieder dafür. Good Guy Steve-O. Good Guy Steve-O. Und was tust du mit deinem Ständer? Der Steve-O. Der hört sich immer so, als da gleich sterben beim Schmerzen. Das ist krass. Das ist also voll anstrengend. Stark, Nummer. Bei Margera, ja. Aber sonst noch so?
Was Oder Geschichten aus Jackass. Habt ihr den neuen Film angeschaut? Jackass 4. Der war im Kino in Vilsbiburg, im Cineplex und dann war in der Sneak Peek. Das erste Mal, dass ich in der Sneak Preview gegangen bin und dann kommt Jackass 4. Da ich so, geil, Alter, geil. 10 Minuten drauf sind die ersten Leute Volldeppen gegangen. Da denk ich, ihr Schwachköpfe, verpisst euch davon. Schwachköpfe. Schwachköpfe ist auch so ein richtiger Dad-Joke, irgendwie so ein Schwachköpfe. Ja, mittlerweile ist Schwachkopf schon wieder so lange her, dass das, Ja, das das ist ein peinlichstes, das ist ja kein Schimpfwort Ja, nicht, voll. das ist schon wieder geil ist. Das ist das jetzt. schlimmste Halt Wort. dein Maul, du Schwachkopf. Darf ich noch ein Genau. Wort? Anorak. Finde ich auch wieder cool. Ich finde das als Beleidigung geil. Du Anorak. Du Anorak! Das ist wie du Eimer. Du, das hört sich aber auch so ein bisschen ausländisch an. Du Anorak! Arme Anorak. Arme. Da kann doch mal Eimer! Arme Eimer. Wo ist Eimer? Ein Eimer für Eimer nächst, was? Also wir schimpfen uns jetzt mit Eimer und Anorak. Habe ich das richtig verstanden, oder wie? Will ich gerade mal festhalten. Du Eimer für Anorak. Eimer! Ja, nicht schlecht. Ja, ich bin Eimann Abdallah. Nicht schlecht. Der Eimer und Anorak. Halt dein Maul jetzt, du Schwachkopf. So. Schwachköpfe. Ah, wo ist die? Was Ja, ist ich hab das? ihn nicht so gut gefunden. Keine Ahnung, ich kann da keine. Ich hab da nicht dieselbe Bindung zu den neuen Charakteren, zu dem Ja. komischen Fettsack, aber ich sag, der ist einfach bloß fett. Das ist natürlich, it's funny because he's fat. Ja. Aber es Er ist mir einfach halt der neue schon Preston nicht. Lacey. Ja, das ist aber Die nicht haben lustig. Der kann sagen, der ist so fett, der kann sich gar nicht mehr rühren. Das ist irre, gell, wie die beieinander sind. Zwei Leute ist nicht lustig, Die hat überhaupt doch ja gar nicht. nichts gemacht, außer Was die hat bei ist denn zwei von der- Sachen, mit dem Skorpion oder hat sie sich stechen War das ein lassen? Skorpion oder was ein Spinn? Ich glaube, das Skorpion und war das nicht auch mit dem Pantomime-Ding, wo sie sich wehtut? Irgend sowas. Ja, es Boah, war liegt völlig das- unspektakulär, keine Wo Ahnung. sie das Tifos Skateboard auf die Schienbeine fallen hat lassen. Ah, leck, ja. Das ist so ziemlich- leck, ja. Ja, also die Sachen mit den Alten, die waren mega. Die Typen finde ich einfach lustig, den ich schaue gerne zu, Ja. wenn sie sich wehtun. Ja. Und es kommt jetzt eine neue Serie. Jackass wird jetzt wieder durch den Erfolg vom 4. Teil als Serie weitergeführt. Und da bin Echt? ich, und da bin ich Mit jetzt, die Alten. weiß ich nicht, wer letzten Endes Da Der ist letzten gleich Crew mit vom dabei. 4. Film. weiß nicht, wer alles wahrscheinlich. dabei ist, weil der Knoxville hat gesagt, für ihn ist jetzt de facto gar, weil der hat sich ja da am 4. hat sich ja voll schlimm verletzt am Kopf, der war da einige Zeit im Krankenhaus, der hat Aber ja, mit dem Stier, mit dem da Stier, der wo es Genau. 1,5 Mal überschlagen. Oh, leck. und da hat er Alter, gesagt, das ist jetzt krass. einfach, jetzt ist ein Punkt, wo es einfach zu fair Ja. ist und die anderen, glaube ich, sind auch nicht mehr so Der stark nächste dabei. Schritt ist, dass er verreckt dabei. Wahrscheinlich, Also, ja. das ist einfach. Das ist einfach, der ist auch uralt. Und der ist so 50, oder? Mir hat es voll genommen wegen mit den grauen Haaren Ja. gesehen. Und da war so, das ging schnell. Das haben sie bei den Dreharbeiten, oder? Da hat er Leck, erst am Anfang schwarz Ja, und dann hat er ja. Da merkst du aber auch, dass sie gefärbt sind. Beim ersten Mal, da fällt es dann nämlich auf so, ich habe ihn zweimal angeschaut, oder ich habe zuerst einen 4er und dann ist er, Netflix glaube ich, ist der 4.5er gekommen und dann habe ich es nochmal gesehen und da ist er halt am Anfang dunkel Haare. Und dann denke ich, hä? zu dunkel. Das ist gefärbt und dann hat er graue Haare, geht er mir ganz genauso. Ich wollte Dauert ich wollt's sagen, ja. Ja, ich Also fahre aber vielleicht meine was Haare nicht. Zeit. Oder? Grau macht interessant als mal. Da, hinter mir, da, das ist Ja. der Plan. Dafür müssen es aber nur 15 Kilo abnehmen wollte und gerade sagen, Sport ich Bin schon machen. dabei, 5 Bist du Jahre nämlich schon. jetzt, Ja, aber du musst halt einen Sport machen. ja, das ist ein bisschen ein Kreuz brauchst du auch. Ja. Jetzt bist du nämlich gerade der Plauze, nicht der Plötze. Plauzenplötz. Plauzenplötz. Plauzenblötzen. Da bin ich nicht der Witcher, sondern der Plötcher. Du bist Der der Platsche, bist der Witcher. Du bist ein Mongo. Aber ich, Nee, Nee. Lügen darf man nicht sagen. Immer wenn uns nichts Was mehr ist der- einfällt. meinst du, dass der Onkel Werner bei dem Video gefappt hat? Zu dem? Ich Ich habe hab verstanden, gefärbt. Vielleicht oder oder aber seit 40 Minuten am Wichsen ist. Ich weiß es nicht. bei jedem. Weiß ich nicht, in jeder Folge muss der Onkel Werner vorkommen. Wenn da in jeder Folge der Onkel Werner aber- vorkommen muss, dann muss der Göttel vorkommen. Ja. Wollte ich gerade sagen. Man sich der gewichst hat. Boah, da haben wir momentan auch so ein richtig Göttel, gutes so in Meme. seiner Freizeit Ja, eigentlich. ganz witzig. Der ist nämlich mittlerweile nicht mehr viel bei uns. Göttel, du Penner! Wo ist Tu mir er? bitte den Gefallen und fragt bitte, wo bist du nur? Göttel, wo bist du nur? Wo ist er? Nein, du musst das Göttel. sagen. Also Göttel, wo ist er? Göttel, Wo ist bist denn der du nur? Göttel? Kommt zu der Göttel. Das ist momentan so ein Meme, da schicken wir uns immer gegenseitig so Fotos, da wo dann draufsteht, Michael Göttel, wo bist du nur? Das schickt mal her. Da haben wir mittlerweile da brauchen wir 600 kurz mal die Stimmen. Community, jeder in Kommentare und einen zweiten Kommentar neu geschissen, eingeschrieben, wo ist der Göttel? Genau. Nein, Du Göttel- screenshots das und schickst es ihm. Göttel, wo bist du nur, bitte? Göttel, wo bist du nur? Der Flocki sucht dich. Hashtag Halt Free mal- Göttel. Hashtag Free Göttel. Oh, diese ganz gute Insider, er hasst mich jetzt schon dafür. Ich hab mal gestern geschrieben, wann werdet ihr endlich 12? Grüße gehen raus. Fuck you! Niemals! Der Onkel Werner sitzt daneben, das wollte ich hören. Apropos hören die genau. 12. Ich hoffe, Alles Und dann klar. reibt sie die Hände. Genau. Nee, nur 10. Was ist sonst so passiert?
Du weißt, wie der Schauspieler heißt. Hat sich verletzt? Der Was Jeremy soll das Renner, spielen? der Jeremy Renner. Jeremy Renner, der ist unter sein Schneepflug gefallen. Der hatte so 7 Tonnen Schneepflug-Scheißmaschinen. Also, wenn er nicht kennt, das ist der Entschuldigung, Hawkeye. selber schuld. Ich wollte gerade Ich wollte gerade sagen, weil wenn ich unter den Schneeschaufel fall, da fällt mir nicht so viel aus, dass man das Kreuz tut. Ja. Jetzt haben wir Schnee geschaut. Also der Hawkeye, Jeremy Renner, Aus den Marvel-Filmen, du zum Beispiel nicht, du wirst Ja, nicht kennen. wer ist Hawkeye? Weißt du, wer der Entschuldigung, Hawkeye ist? Nein, Boah, leck mir das Glas ins Gesicht. Hast du sagen. irgendwelche Marvel-Filme gesehen? ich glaube nicht. Avengers, Na. der kommt nur in die Avengers vor und hat seine eigene Bei Serie. Thor glaub ich, kommt oder? davor. Ha, Reime-Monster. Beim Thor kommt davor. Hast du irgendwas gesehen? Thor, Iron Man. Dahin geht gar nichts leider. Da bin ich leider Er ist Marvel bin einer ich von leider den raus. Avengers. Du hast wirklich die größte Film, also zumindest in den letzten 10, 20 Jahren, die größte und die erfolgreichsten Filme, hast du einfach gedacht, so scheiß drauf. Er ist der, alle haben Superkräfte, super Anzüge und er kann gut Pfeil schießen. Boah, Genau. cool. Der ist der Pfeilbogenmann. Cool. Legolas für in Neuzeit praktisch. Ja, das trifft. Woher weißt du, wer der Legolas ist? Mann, ich habe damals irgend so ein Spiel gespielt, da habe ich Legolas mal gespielt. Das war mega Geil, cool. Alter. War das so Das war so Herr der Ringe-Spiel, das war richtig geil eigentlich. da hast du Orks geschlacht die Ja. ganze Zeit und so? Ja, das war richtig geil. Das waren die zwei Das war ein Türme und die Rückkehr des saugeiles Königs, Spiel. oder hat's da gegeben? Das waren Und die zwei Türme waren mit war super awesome. Weltklasse, Der Legolas ja. war der coolste, das ist richtig. Du hast gut kämpfen können. Das ist übrigens ein ganz schwerwiegender Punkt, weil ich gerade ja frisch gesehen habe, warum der Hobbit einfach so wirklich beschissen ist. Der ist nicht bloß nicht so gut, sondern der ist, ich finde ihn richtig schlecht, weil das ist nicht nur das CGI-Ding, da wo wir schon einmal drüber geredet haben, dass das, der Herr der Ringe ist zum genau perfekten Zeitpunkt gedreht worden, so 99, 2000. Und da, wo man noch Sets baut hat, Miniatursets baut hat, die echt ausschauen, an den Charme versprühen und nur das Nötigste an CGI da einbaut, was halt wichtig war. Und beim Hobbit ist fast nur noch alles CGI. Wenn du Making-of schaust, das ist einfach nur alles Krähe. Da ist alles gerät. Da haben wir da bei dir im Podcast, haben wir wahrscheinlich, weil, ja, übrigens ein Podcast, das heißt, wie viel eine Movie-Illusion oder sogar Capio, schau da mal rein, du Mongo. Ich habe Unterhosen mit davon. Im Ernst jetzt? Ja, sag her. Soll ich echt sagen, oder? Ja. Moment, sind wir nicht kaputt. Das ist wirklich der Hosen. Mann, Ich beschreib's. Warum kommen wir da nicht durch? also es ist eine schwarze Unterhosen mit dem Logo drauf, mit dem Lineal natürlich. Viva la Movie-Illusion. Viva la- Ja, das ist ein Filmstreifen, du Dummbart. Also für mich schaut das aus wie Lineal. Ich hoffe, dass nicht alles geschrottet ist, jetzt die ganze Sounddatei und so weiter, sonst haben wir ein Problem. Prügeln wir alle an Ich Kane. muss schwitzen. Ja, hoffentlich. Ja, da schwitzt mein Arschloch. Ja, aber richtig, ja, Arschlochwasser, Level 9000. Onkel Werner Ich muss gefällt meine das. Haare öffnen. Hab's nicht. Das ist jetzt mit dem Ständer. Stabs der Ständer. Ich kann nämlich selber zusammenhauen. Wir haben glaube ich, noch gar nicht erzählt, was mit Jeremy Renner eigentlich passiert ist. Stimmt, Jetzt mir der festgestellt Hawkeye. haben, dass er wieder nicht weiß, wer das ist. Was soll ich machen? Der hat auf alle Fälle versucht, mit dem Auto aus dem Graben zu ziehen, oder der war eingeschneit und dann ist er mit seiner 7 Tonnen Schneepflugmaschine da hingefahren, die hat man halt Der so. Klassiker. Hat man so. Gut geil, Hawkeye. Ja, und dann ist das Ja. Ding auf einmal losgefahren und er wollte nochmal reinhupfen und ist dann irgendwie unten reingekommen und das war gar nicht so, war ein recht kritischer Zustand für ihn. Oder die Wolfi. Aber ist anscheinend auf dem Weg der Besserung. Ja, ich habe irgendeine Social Media Posts irgendwo gesehen, Battle aus dem Krankenhaus, glaube ich, da war Ja. ziemlich demoliert ausschaut, Ja, aber in Kamera grinst halbschaurige soll schon wieder passen. Heißt. Haben sie dann noch, er hat dann noch Not-OP und alles gekriegt, dann war ein bisschen auf intensiv, aber geht anscheinend Richtung Genesung. Ja, was ist die Moral von der Geschichte? Sei niemals nett zu anderen. Genau. Oder voll, Sieben- weil Die 7 Moral Tonnen von der schnell. Geschichte ist, 7 Tonnen kaufe ich nicht. Kauf ich nicht. Nee, kann man nicht leisten. Geschichte nicht. Ach man, das war auch ein Reimemonster. Bei mir wird es wieder nicht gefeiert. Ja, Das ist auch selber so ein gefeiert, bisschen oder? Fuck you. Gestern auch selber gefeiert, Gestern im trotzdem. Stream hat mir noch jemand geschrieben, dass in Deckendorf eine Kuh entkommen ist und das war offensichtlich so schwierig, dass man sogar Bullen braucht hat. Hat ja, das jemand gehört? ja, das war eine nackte 23-jährige Kuh aus Markelkofen, glaube ich. Was war eine nackte Kuh, Alter? Weiß ich nicht, haben wir Ach, du Deckendorf... meinst den Ohren, Stopp. du meinst den Ohren. Der hat, oh mein Gott, ich dachte, oh mein Gott. Ich weiß, was du gerade meinst. Ja, das war genau dasselbe, nur was du gerade erzählst. Entschuldigung, erzähl deine Geschichte Nein, fertig. erzähl du, ich weiß ja nicht mehr. Ich hab mir Mann, nicht Na, das erzähl selber du, na, du. gehört. Du legst zuerst ab. Du Auf legst jeden auf. Fall. Nein. Na, Verzeih. das war nämlich dieselbe Geschichte eigentlich. Es war nämlich in Deggendorf jetzt vor Bordeaux. Da ist nämlich ein junger 23-jähriger Mann, anscheinend aus Markelkofen, ist nämlich in Deggendorf auf einer Wiese gestanden und hat sie ausgezogen und hat gemeint, der ist eine Kuh und hat dann groß gefressen und war dann komplett nackt.
Und ich hab halt gemeint, du spielst jetzt gerade auf die Geschichte und derweil hockt es von der Kur her und denkt nur, ja, ist aber wahrscheinlich so gedacht gewesen, wie man der das geschrieben hat. Ja. Also da ist ein Narrischer aus der Irrenanstalt Ausbruch, hat sich auf die Weide gestellt und hat groß gefressen. Und hat gemacht. Ja, wo er her ist, weiß man nicht, oder? Also, doch, mach ich Koffer. Weißt du, aber da da ist ja keine haben Anstalt wir im den ganzen Lagerkofer, Tag irgendwie so das ist super mein woke Koffer. und super tolerant. Also lassen doch. Du deppern was. Nein, du in darfst ja nicht Nuckert sein. Gottfriedigen stehen da. glaub, Ja, wenn dann er- zieht sie mal der Pelz und die Hosen oder was weiß Wenn ich er nicht. Ozon gewesen wäre, wäre es glaube ich wurscht gewesen. Aber das ist ja der Regung öffentlichen Ärgernisses. Ja, was eine Frau gewesen, dann hätte er wenigstens Alter gehabt. Aber nur zwei, so langweilig. Ja, Hauptsache Milch kommt raus. Motorboot. Waterboarden mit. Als Alterboarden. Stark. Also haben wir doch die gleiche Geschichte gemacht. That's the one nicht. That's the one nicht. Ja, ich glaube schon, dass das die gleiche Geschichte Oh, war. Ja. eventuell, also Freitag haben wir eventuell im Eishockey, der Klassiker Straubing, nice. Straubing Tigers. Schlaubing. Waren wir am Und Christkindlmarkt, wie Eishockey war in Straubing? da war ich nicht am Christelmarkt, da war ich in Straubing, im Eishockey. Da waren wir nicht Ja, weit auseinander. Nein. Ganz nah aneinander vorbei. Hast du am Hang gepackt? Am Hagen. Hang. Der heißt doch Hagen. Hong heißt das. Hang. Hongichiwa. Konnichiwa, Sensei, teach me. Konnichiwa. Senpai, not this me. Rally haben wir das. What are you doing, Senpai? Und sonst haben wir ein Eishockey werde ich nicht Biathlon. verstehen. Was? Ja, da fährst du Sonntag haben zum wir ein Gewissen nicht, da geht es Du nicht um den schaust Sport. Biathlon. Na, Rally, Laufen und Schießen, das kann ich gut. Den Scheiß, den kannst du anschauen, aber mir gescheite Kassetten nicht. Ich wollte gerade sagen, da schaut der Biathlon. Ja, ich bin halt eher der Sporttyp, was soll man Ja, das sagt machen? man. Segi. Du Arschloch. Kommt man die Wurzel an. Aber dafür bin ich mega hässlich. Für mich der sportliche Typ, aber für mich fett. Ja, nichts dafür. So, reicht jetzt wieder. Was machst du am Wochenende? Hahaha. Ah, ich hab noch nichts geplant, das wird eine spontane Geschichte. Cool. Du? Ich werde ausnahmsweise WoW spielen, ich sag das, was ist. Ja, dann wird es bei mir GOW sein. God of War. Sie Ja. weitermachen. Aber das muss gut sein, ja. Macht das Jetzt wieder. gibt mir, was mich nervt, ist, dass es mindestens wieder 2 Jahre dauert. Also wahrscheinlich jetzt in 2 Jahren, bis das für den PC kommt. Ja. Jetzt, wenn ein neuer PC steht an, dann mache ich den neuen PC vielleicht zu einem Streaming-PC und dann kann sie sich vielleicht einmal rentieren, dass ich mir eine Konsole kaufe, sie ein Späßchen. Was ich gerne mal tue, ich habe auf dem Plan stehen für einen Stream, was mich so stickt, da wollten wir letztes Mal schon drüber reden, aber irgendwann haben wir mitten mit dem Satz aufgehört, typisch Nintendo, was mich so stickt, was ich unbedingt haben will. Aber dazu brauche ich eine Switch wieder für ein Spiel. Da gibt es diese ferngesteuerten Autos. Also wirklich, die kannst du so hinstellen, die haben da sitzt der Mario und der Luigi drin. Hinter einer an dem Auto dran ist eine Kamera dran. Und dann hast du so Tore, die du in deiner Wohnung aufstellst. Ja. Und dann kannst du in der Switch, sechst du durch die Kamera, wie bei Mario Kart, geil das ist das echte Auto da, aber mit Augmented Reality Ja. Objekte in die Strecke durch deine Wohnung einblenden. Dann kannst du, sechst du da den anderen fahren natürlich und kannst dann mit der Banane, mit die Panzer abschießen und so und dann wie geil ist denn das bitte? Ja. Voll geil, ja. Wie, hört sich was richtig, ist, richtig das geil ist so richtig Nintendo. Richtig Nintendo, die wo sie sowas ausdenken. Das ist richtig geil. Ja. Das war damals schon bei Nintendo so cool. Da hat ja jeder drüber gelacht, Nintendo Aber Ding und wie jeder gesagt, zweite hat es gespielt. gespielt. Oder Animal Crossing, genau dasselbe. Das Ja. habe ich nicht gespielt. Da muss ich auch sagen, da kann ich auch nicht ganz nachvollziehen, was Animal Crossing, was tun da? Das ist machst also nur- Lebenssimulation. du Wir lebst einfach sind nur jetzt ganz gerade in Kawaii. Aber ich. Der Hundeohren haben. Ja, Was? dann kannst du Katzen haben. Stimmt. Was tue ich jetzt mit meinem Du kannst eine Ständer? Katze sein und ein Hund sein und ein Waschbär sein. Und was Onkel weiß ich. Werner! Oh, das hätte ich gern. Das glaube ich ist auch witzig für den Stream, glaube ich. Dass wir Bürgerin mitspielen und dann. Bergsterin. Bergsterin, ja. Aber Pokémon darfst du nicht spielen, nicht, dass dann wieder ausgehst und Einsatzkräfte darunter leiden müssen. Ja. Sagst, Da muss nix. Ich glaube auch, spätestens wenn wir zweimal hintereinander oder spätestens bei der ersten roten Schildkröten, die wir die Bürgerin aufschießt, stehe ich auf, gehe aus, sind es, also, weiß ich nicht, Ja, Caritas hat es schon. Lebenshilfe Ja. wollte ich sagen. das sind die Lebenshilfe. Die ist ja oder direkt, da musst du nicht mal weggehen. Fahren. Laufen. Fliegen, Flying. Fliegen. abheben. Ach so, du möchtest bei denen landen. Oh. Lebenshilfe do abziehen. Großer Krankenhaus, McFly. St. Mario ist auch nicht weit weg. Ja, schon, ja. Sind sie aber selber schuld, wenn es Mario Kart. Ja, warum ein Haus hat 10, wenn ich 2 10 Wer kann? der Burner. Absolut. Und wenn sie selber schuld, wenn sie Spiele nicht verbieten. Da haben sie es ins eigene Fleisch geschnitten, die Ist Idioten. so. Ist so. Lang überfällig.
lang über. Streamen kann man mal. Das ist noch so eine Geschichte, mit der wir die erste Random-Bullshit-Folge abschließen könnten. Der Stream ist ja mal angedacht gewesen, dass wir das Ganze, was wir dann live machen. Wir haben noch ein bisschen überlegen, wo wir und blablabla, wie wir das machen. Ob wir das auf meinem Kanal, wo die Streams immer kommen, machen, um alle zum erwischen, oder ob wir das auch gleich ausgrenzen auf den neuen Kanal und einen extra Twitch-Kanal dafür machen, dann erwischen wir halt auch nicht so viel Leute. Aber das ist vielleicht auch gar nicht schlecht. Aber nur die Guten. Wenn, halt nur die Guten. Nur die Brutalen. Die Gadigen, nur die Gadigen, weil Mindestdonations sind dann 64 €. Ja, aber die ganzen geldgeilen Wichser nicht beim Bürgerhorst. Minimum-Mitgliedschaft ist ja mindestens 199 Euro. Das ist Und wer das nicht zahlt, dann kann sie mir ordentlich ins Knie knattern. Und wer es zahlt, kriegt auch nichts. Ja, Der kriegt auch selber kein blöd. T-Shirt versprochen. Kriegt auch kein T-Shirt. Du bist selber blöd, wenn du so viel Geld zahlst. Ich Scheißdreck zu. Aber ist ja gut für uns. Ja, aber irgendjemand muss einmal das Sponsor anfangen, weißt du? Ja, jetzt wird's Da dann wirklich brauchen wir Zeit. keinen mehr, eigentlich. Eigentlich nicht. Eigentlich waren das dann unsere Sponsoren. Ja, lasst uns wissen, ob es da mal Bock drauf habt. Ja, schon. Also nicht Sponsor zu werden, das interessiert keinen, aber doch. Das könnt ihr eh nicht leisten. Das- Ja, nur echt so, okay, geil, Wichser, das ist mir schon klar, dass ihr keine Moralen habt und das wird dann übrigens anders laufen. Ich werde einfach mein Maul halten, aber sie betteln dann. Und Und wie nicht bettelt nicht er? sie, sondern beide. Genau, Wie und bettelt er er? kriegt jetzt Geld. Die gell? scheißen so, da so nichts. ist Ja, nämlich. ich kann sie dann Kohle jetzt Genau. von Steuer, aber so gefickt euch, da ist Bier. Genau. Nehmt ein Bier mit und einen Gin. Scheiße. Ja, und dann zählen sie wieder das Asylantenheim an. Ja, klang so schwer. Und der Bürger sagt, wir waren's. Tolle Wurst. Ja, was ist ja? Immer ich. Na. Ich weiß nicht mehr, wie man Feier macht. Warum muss man nicht mehr feiern machen? Zum Anzünden. Anzünden ist aber schon manchmal schon schön. Außerdem hast du Joris bei Seven vs. Wild und kriegt's nicht hin. Weil ich Seven vs. Wild. Hat mich überhaupt nicht interessiert, Seven vs. Wow, Wild. also die zweite Staffel war bei weitem nicht so gut wie die erste, tatsächlich, aber ich muss ehrlich sagen, es ist schon geil. Ich glaube, wenn wir über Seven vs. Wild das nächste Mal schmatzen, in 2 Kriegen Wochen, wir das ist hin. wahrscheinlich schon bis jetzt lang her, aber das ist was Na, aber es kommt, schon wieder, oder? es kommt schon wieder was Neues dazu. Ja. Also muss. Erzähl uns diese Geschichte dann, beim nächsten Mal. Ja, sowieso. würde ich sagen. Das war Nein, schön. hab ich gar keinen Das war Bock schön. Sounds gut. Ich habe nicht Ja, richtig aber- mitgekriegt, ich habe vom Knossi ein paar Beitel gesehen und die anderen kenne ich nicht. War sehr gut. Auf jeden Fall, War es wirklich gut? Knossi war die Überraschung. Okay. Ja, ich möchte nicht. Okay. Spoilern? Spoilern. Machst du mal einen Spoiler rein? No. Wir verpissen uns jetzt. Die Handbremse. Warum habe ich den eingeladen? Ich weiß Weil es kein anderer nicht da war, ich sag's, wie es ist. Ja. So, Feierabend. würde ich sagen, bin Florian, danke für deine Beiträge. Daniel, danke für deine Beiträge. Und Birger, danke, ich war dabei. Für deine Beiträge. Für meine Beiträge. Und dann sehen wir uns das nächste Mal in 2 Wochen. Und was wir dann schmerzen, das werden wir dann schon sehen. Und jetzt verpisst euch! Habe ich die Ehre. Trotteln. Schönen Abend. Trotteln. Nicht spinnen, Schauen. bitte. Trotteln ist geil.